10,7, das ist schon klar. Jetzt zähl ein wenig niedriger, was? Kann ich irgendwas setzen? Zählt man nicht? Nein. Ich hab nicht. Ich kann das nicht. So, also, Ruhe bitte. Stoppe, die erste. Wolltest du ihr nicht irgendwo ein Zeichen geben, wenn's weiterkommen soll? Kann ich husten? Ja, jetzt schon. Bist du blöd oder so was? Miss Sophie ihren 90. Geburtstag und hat dazu ihre besten Freunde eingeladen. Hast du echt vergessen, ne? Über den Teppich zu stolpern. Das wollte ich jetzt gerade sagen. Mann! Ich hab fast schon, läuft das nicht besser? Weil jetzt drin ist. Check zum Himmel. Stopp! No, jetzt Softbox, sieht man. Ach, du bist ja gut. Warte mal, ich mach den Hammer weg, der ist in meinem Büttel. Darf ich jetzt Klappe die Achte machen? Klappe die Achte, Action! Fräulein Sophie Schülei. Du hast das mit den Füßen vergessen. Die Füße? Skull! Das mein ich ja nicht. Freilich. Das gehört dazu. Schnitt bei dem, was gesagt wird. Schnitt. Ein Schneider, ein Pomeroy und ein Winterbotter irgendwie. Scheiße. Was trinkt man zum Händel? Ein Jack. Ein Jack. Alle trinkt man einen Jack, zum Händel trinkt man einen Jack. Okay, das war unnötig. Ja. Das war unnötig. Noch ein Händel, klar, wenn du das gesagt hast, wenn ich unniger ist, das musst du. Weil ich is nicht. Pass auf, ich stell dich so, du sagst, jetzt kommt noch das Händel servieren. Ich sag, Fräulein, das Händel. Nein. Ja, das ist ja perfekt. Alter, übersteuert das Mikrofon. Jetzt kann man eigentlich das Händel servieren. Ja, das ist so viel. Nein, ich grinse. So. Klappe die 13., weil Valentin mal wieder alles falsch macht. Und Vanessa Mannharten, Action! Dazu hat sie ihre besten Freunde eingeladen. Tobi, ein Schneider, ein Pomeroy und ein Winterbotter. Ein Tobi, ein Schneider, ein Pomeroy und Winterbotter. Wollen nicht auf, dass das jetzt ist. Schnitt! Klappe die 14. Ruhe! Action! Jetzt kann man eigentlich das Händel schon servieren. Fräulein Sophie, Fräulein Sophie. Nicht lachen! Nein! Oh, Entschuldigung. Hey, das war doch wieder die falsche Flasche. Mann, Mann! Ich wollte jetzt grad rülpsen. Ja, jetzt selbst. Das ist doch am Arsch, warum lach ich da? Und ich seh weiter. Das ist drum. Geil. Das war einfach scheiße hier. So. Entschuldigung, aber es ist bayerisch. Ja. Das lacht er gleich wieder. Das ist das, wenn du das sagst, ist schon aus. Das hört man doch. Deine Kamera anschauen. Kannst. Okay. Toll. Okay. Ich bin voll erschrocken. Nicht so. Oh Gott, das kommt. Klappe die 30. Es ist aber alles Okay, ich halte noch. Mir geht's Wasser aus. Klappe die 30. Hallo, halt's Maul.